Hallo ihr Lieben, ich habe wieder neuen Mut geschöpft. Ich habe ganz leichte Akkorde zum Lied Supergirl von Raymond gefunden. Und ich habe gedacht, ich zeige euch die mal ganz schnell. Und wenn das Video nicht klappt, dann erschieße ich mich. Okay, also. Ich muss mich jetzt ein bisschen hier durchwurschteln, weil die Lyrics, die ich jetzt hier gefunden habe, die Lyrics, die ich jetzt gefunden habe, haben die falschen Akkorde darüber. Oder die schwierigen Akkorde. Also, wir kriegen das schon irgendwie hin. Es sind fünf Akkorde. Das E-Moll, das D, das A-Moll, das C und das G. Ich erkläre es mal ganz schnell. Also, fangen wir an mit dem E-Moll. Alles auf dem zweiten Bund. Mittelfinger, zweiter Bund, fünfte Seite und... Jetzt fliegt mal eben ein Djent übers Haus. Okay. Mittelfinger, zweiter Bund, fünfte Seite und darunter den Ringfinger. Auf die vierte Seite. Das ist euer E-Moll. Dann das D. Mittelfinger, zweiter Bund, erste Seite. Zeigefinger, zweiter Bund, dritte Seite. Und den Ringfinger, dritter Bund, zweite Seite. Das ist das D. Dann das A-Moll. Zeigefinger, erster Bund, zweite Seite. Mittelfinger, zweiter Bund, vierte Seite und darunter auf die dritte Seite im zweiten Bund den Ringfinger. A-Moll. Das C müsste mittlerweile jeder wissen, aber ich erkläre es nochmal. Zeigefinger, erster Bund, zweiter Bund, zweiter Seite. Mittelfinger, zweiter Bund, vierte Seite und den Ringfinger, dritter Bund, fünfte Seite. Das ist euer C. Und jetzt machen wir noch das G. Zeigefinger, zweiter Bund, fünfte Seite von unten. Mittelfinger, dritter Bund, sechste Seite von unten. Und dann den Ringfinger oder den Kleinfinger auf die erste Seite im dritten Bund. Euer G. So, ich hoffe, ich fassel mich jetzt nicht allzu oft mit dem Text. Den kann ich nämlich noch nicht. So, also. You can tell by the way she walks that she's my girl. Das ist E-Moll und D. Man fängt an zu strum by way, bei dem Wort way. You can tell by the way she walks that she's my girl. You can tell by the way, you can tell by the way, where am I? Ich mach das jetzt nicht nochmal. Also nochmal, nochmal, zurückspulen. You can tell by the way she walks that she's my girl. You can tell by the way she talks about she's my girl. She walks that girl. You can tell by the way she walks that no one is a cheat. She's my girl. My supergirl. Okay. Das Gehaspel davor, vergesst ihr bitte ganz schnell. Also, das ist E-Moll, D, A-Moll, C, E-Moll, D, A-Moll, C. You can tell by the way. You can tell by the way. She walks that she's my girl. You can tell by the way. Ah, you might as well say. Way. She talks, she walks the world. You can see in her eyes that no one is hurt. She, she's my girl. My supergirl. Okay, es ist noch ein bisschen langsamer, aber ich hab's ja auch gerade erst vor zehn Minuten entdeckt. Dann kommt der Chorus. Then she'd said, it's okay, I got lost on the way, but I'm a supergirl and supergirls don't cry. Das ist dann, G, D, E-Moll und C. And then she'd say, it's alright, I got home late last night, but I'm a supergirl and supergirls just fly. Das ist dann, G, D, E-Moll und C. Versuche ich das mal zu spielen. And then she'd say, it's okay, I got lost on the way, but I'm a supergirl and supergirls don't cry. And then she'd say, it's alright, I got home late last night, but I'm a supergirl and supergirls just fly. Okay, then she'd say, it's okay, then she'd say, then she'd say, it's okay. Das ist dann, G, I got lost, it says, D, I got lost on the way, but I'm a supergirl, it's E-Moll. And supergirls don't cry, it's C. And then she'd say, it's alright, this is G. I got home late last night, it's D, but I'm a supergirl, E-Moll. And supergirls just fly, C. So, die beiden Sachen. Also, E-Moll, D, A-Moll und C in dem ersten Teil. Intro, sag ich jetzt mal. Oder wie das heißt. Und für den Chorus, ja, das G, D, E-Moll und C. Das wiederholt sich dann einfach bei den anderen Stücken, sag ich mal. Und jetzt versuche ich mal, euch irgendwie schnell das Strumming zu zeigen. I can tell my other way. Ich glaube, ich mache Down, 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 up, up, down, down. I can tell my other way. What's that? She's my girl. Na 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 Ja, entschuldige die ganzen Haker, aber ich habe mich so gefreut, dass ich so leichte Akkorde dafür gefunden habe. Dann muss ich es gleich machen. Ich glaube, so mache ich das. Down, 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 up, up, down, down. Einfach mal ausprobieren. Ich finde das immer schwierig. Mach das einfach so nach dem Gehör und das dann herauszufinden, das dann aufzuschreiben oder zu sagen, ist total schwierig. Down, down, up, down, down. Dann ö 來. You can tell by the way, she walks there, she's my girl. You can tell by the way, she talks like the room of the world. I can see in her eyes, no one is a cheat, cheat, choose She's my girl, my supergirl I bet she'd say it's okay, I got lost on the way But I'm a supergirl, and supergirls don't cry I bet she'd say it's alright, I got lost on the way But I'm a supergirl, and supergirls don't cry Okay, Katastrophen-Video! Aber ich konnte euch, glaube ich, zumindest mal die Akkorde sagen. Ich schreibe sie nochmal in die Infobox. Da, in die Infobox. Und den Songtext auch, und dann könnt ihr das singen und spielen. So, ich hoffe, ihr habt Spaß damit. Bis dann. Tschüss!